Oh, Entschuldigung, Tabaki. Das wird dir noch leid tun. Komm schon, du Schnecke. Das hier ist ein Wettrennen. Hä? Du hast nur nicht gewonnen, Bala. Mogri! Juhu! Mogri hat ganz knapp gewonnen. Nein, er hat getrickst. Ich verlange ein neues Wettrennen. Nein, wir spielen was anderes. Wahrheit oder Pflicht? Na gut, Mogri. Dann will ich, dass du... Dann will ich, dass du... Schirkan ein Schnurrhaar ausreißt. Wer hat das gesagt? Ich habe das nicht gesagt. Wir haben es doch gehört. Aber ich war es nicht. Das ist doch Unsinn. Mogri hat gar nicht den Mutschekan, ein Schnurrhaar auszureißen. Doch, den habe ich. Gib doch nicht so an. Ich traue mich. Nie im Leben. Ich mache es. Nein! Mogri! Tu es nicht! Wieso habt ihr denn Mogri gehen lassen? Wir wollten ihn aufhalten, Balou. Aber er hat nicht auf uns gehört. Es ist meine Schuld. Ich habe ihn herausgefordert. Jeder macht mal einen Fehler, Bala. Aber den müssen wir korrigieren, bevor es zu spät ist. Hör! Ich frage mich, wie schwierig es ist, so ein Schnurrhaar auszureißen. Mogri! Was soll denn das? Entschuldige, Bagira. Ich habe bloß geübt. Ich habe nicht gedacht, dass es dir so weh tut. Was? Bist du verrückt? Ich glaube, du hast überhaupt nicht gedacht. Warte. Du wolltest üben? Wofür? Ähm. Mogli will mir ein Schnurrhaar ausreißen? Ist er jetzt völlig übergeschnappt? Anscheinend. Aber er kommt nur deshalb her, weil ich ihn auf die Idee gebracht habe. Funden mit Schakal! Knochen bekommst du erst. Sehen, was Mogri so treibt. Mogli! Du bist wahnsinnig! Das darfst du nicht tun! Ich werde das nicht zulassen! Pflicht ist Pflicht, Bagira! Bala hat gesagt, ich hätte nicht den Mut dazu. Aber das stimmt nicht! Ich hole mir Schäkant Schnurrhaar! Oh, was für eine dusselige Idee! Na schön, aber du brauchst meine Hilfe! Hoffentlich kommen wir nicht zu spät, um Mogli von dieser dummen Mutprobe abzuhalten. Ja, und hoffentlich ist Schäkant nicht in seiner Höhle. Dann können wir Mogli vielleicht noch aufhalten, bevor er ihn findet. So was dummes. Ich bin spät dran. Schäkant erwartet mich. Tabaki? Heißt das, dass er nicht in seiner Höhle ist? Ganz genau. Er hat mir gesagt, wir treffen uns... Wartet mal, was geht euch das denn an? Ich erzähl euch nichts. Von mir erfahrt ihr gar nichts. Wo Schäkant ist, ist Mogli sicher auch nicht weit. Halt Tabaki! Sag uns, wo er ist! Hey, Wartet auf mich! Willst du es wirklich wagen, Mogli? Du musst es nicht machen. Ich brauche nur einen Plan B. Hä? Nein, nein, nein. Ich erzähl euch nicht. Sag's uns, Tabaki. Warum denn nicht? Bala! Lali! Schnell, fangt den Arzt! Du hast uns ganz schön an der Nase rumgeführt, Tabaki. Nein, wartet! Halt! Ich verrat euch, wo Schikane ist. Ehrlich! Großes Schakal-Ehrenwort! Mist, den Knochen krieg ich jetzt bestimmt nicht mehr. Mowgli, zieh und lauf. Und wenn es irgendein Problem gibt, dann... Keine Sorge. Ich hab noch einen Plan für die Not. Ich auch. Zieh und lauf. Zieh und... Ich warte schon sehr lange auf diesen Moment. Freu dich nicht so früh, Schikane. Halt dich fest, Mowgli. Das wird ein heißer Ritt. Hast du einen Schnurrhaar? Nein, aber vielleicht kriege ich noch eins mit meinem Plan B. Komm schon. Komm schon. Nur noch ein paar Schritte. Oh, das tut mir leid. War die Falle für mich? Fang mich doch, Schikane! Lauf, Mowgli! Tja, Pech gehabt. In die Falle bin ich euch auch nicht gegangen. Ich fürchte, Tabaki hat die Wahrheit gesagt. Ich kann Schikane Spur nicht finden. Hey, Pfoten weg! Den hab ich mir verdient. Wenn du ihn haben willst, dann sag mir, wo Schikane ist. Na los! Aber ich weiß nicht, wo er ist. Nein! Mowgli! Magira! Porf! Wie geht's dir? Womöli! Den hab ich mir verloren. Womöli! Ich habe das. Ich habe die pessoa, es hat einen Schikane. Womöli! Ich habe das. Bewege dich lieber nicht, sonst tust du dir weh. Und deine Ideen, Tabaki. Komm, wir gehen. Ich habe alles, was ich brauche. Viel Spaß damit, Tabaki. Das ist meiner. Hast du verstanden? Pflicht erfüllt, Bala. Jetzt bist du dran. Wahrheit oder Pflicht? Wahrheit. Also ganz ehrlich, glaubst du, dass ein Mensch so mutig wie ein Wolf ist? Ja, ich denke schon. Aber du bist dazu noch viel verrückter. Ja, ich denke schon. Ja, ich denke schon. Ja, ich denke schon. Bis zum nächsten Mal.